Willkommen zu einer nächsten kleinen Session, einer fachlichen Session mit dem Namen Herztöne und Herzgeräusche. Und liebe Dana, ich hoffe, du hörst jetzt zu. Das war ja dein Wunsch. Ich hoffe auch, dass es jetzt nicht zu spät kommt, dass du die Prüfung noch vor dir hast. Was wir hier schon mal sehen, die Umrisse des Herzens. Wir sehen angedeutet die 4 Herzklappen und diese blauen Punkte, das sind die Projektionspunkte des Herzschalls auf die vordere Brustwand. Und wir wollen heute untersuchen, was hat es mit dem Herzschall auf sich. Die Beurteilung der Herzfunktion ist durch einfache, nicht invasive Verfahren möglich und ich habe sie hier mal alle aufgezählt. Das ist einmal das EKG, das ist die Messung der Aktionsströme des Herzens. Wir wissen ja, dass sich um das Herz ein elektromagnetisches Feld ausbildet. Es entstehen Potentialdifferenzen und das sind ja kleine Spannungen, also fließt dort auch ein elektrischer Strom. Dann kann man den Herzspitzenstoß tasten. Man kann ihn bei mageren Menschen oder bei Kindern natürlich auch sehen. Und bei Erwachsenen ist das in Höhe des 5. Interkostalraums und da schlägt die Herzspitze gegen die Brustwand bei jeder Kammerkontraktion. Man kann Arterien- und Venenpulse aufnehmen und man kann natürlich auch eine Auskultation, also ein Abhorchen des Herzschalls machen, dieweil die Schwingungen, die mit der Herzaktion verbunden sind, auf die Brustwand übertragen werden. Und dieser letzte Punkt, der interessiert uns jetzt ganz besonders. Die Frage ist also, wie kommt Herzschall zustande? Die durch die Herzaktion erzeugten Schwingungen, die bewegen sich so in der Größenordnung 15 bis 400 Hertz. Sie werden auf die Brustwand übertragen und mittels normalerweise eines aufgesetzten Stethoskops wahrgenommen. Wir hatten gestern einen jungen Arzt zu Gast und er hat gesagt, ich hatte kein Stethoskop dabei und dann musste ich einfach mein Ohr nehmen und auf die Brustwand des Patienten setzen und siehe da, das hat auch funktioniert. Und man kann natürlich den Herzschall auch mittels eines Mikrofons erfassen und dann wird das Ganze als Phonokardiogramm aufgezeichnet. Die physiologischen Schallschwingungen nennt man Herztöne, also das, was normal ist, was nicht krankhaft ist und das, was von der Norm abweicht, diese Schallerscheinungen nennt man Herzgeräusche. Und nun wissen wir wissen auch alle, wie das klingt. Am Herzen werden 2 Herztöne unterschieden. Das ist der erste und der zweite Herzton. Die haben auch eine unterschiedliche Beschaffenheit. Der erste Herzton wird als dumpf und gedehnt beschrieben, der zweite Herzton als kurz und hell. An welcher Stelle der Herzaktion treten diese Töne auf? Und ich muss jetzt ein bisschen voraussetzen, dass ihr Bescheid wisst über die Phasen einer Herzaktion, denn jede Herzaktion besteht aus Systole und Diastole und die Systole kann nochmal in die Anspannung und Austreibungsphase unterteilt werden, die Diastole in die Entspannung und Füllungsphase. Und oben sehen wir schon die typischen Veränderungen am Herzen während dieser Phase. In der Anspannungsphase sind alle Herzklappen geschlossen. Hier steht also nur Taschenklappen geschlossen, aber auch die Segelklappen müssen logischerweise geschlossen sein. Die Kammermuskulatur ist angespannt und hier sehen wir mal den Kammerdruck, der durch das Kammermyokard entwickelt wird. Wir sehen, wie der steil nach oben steigt. Und dieses sehr schnelle und steile Ansteigen, da sagt man, das ist der Zeitpunkt, wo der erste Herzton entsteht. Man hat früher mehr betont, dass es auch die Zeit ist, wo die Segelklappen sich verschließen. Ich weiß es nicht genau, vielleicht ist es auch alles beides. Also zeitgleich einmal dieser Spannungsanstieg und dabei drückt das Kammermyokard ja auf das darin befindliche Blut und das kann man nicht zusammenpressen, also auf eine feste Blutmenge wird sehr plötzlich drauf gedrückt und da sagt man, das erzeugt diese Schwingungen, die man dann als einen Ton wahrnehmen kann. Ja, dann kommt die Austreibungsphase, dann wissen wir, dass der Kammerdruck den Druck in den beiden großen angeschlossenen Gefäßen Aorta und Truncus pulmonalis übersteigt, die Taschenklappen sich öffnen und das Blut dann in die Gefäße ausfließt. Zu Beginn der Entspannungsphase, also der Diastole, entsteht dann dieser zweite Herzton und der entsteht zeitgleich mit dem notwendigen Verschluss der Taschenklappen. Also das Blut ist raus, die Taschenklappen müssen sich schließen und man hat also festgestellt, dass mit dem Verschluss der Taschenklappen die darüber befindliche Blutsäule in den beiden großen Gefäßen auch in gewisser Weise vibriert und dass man das dann auch eben als diesen zweiten Herzton wahrnehmen kann.
Ja, hier sind noch mehr Sachen dargestellt, auch der Aortendruck, das interessiert uns jetzt nicht so sehr, sondern wir wollen uns diese beiden Stellen merken und das Geschehen am Herzen, womit die Entstehung dieser Herztöne verbunden ist. Noch einmal zusammengefasst, der erste Herzton entsteht zu Beginn der Systole und wir wissen, die Systole ist die Kammerkontraktion. Zeitgleich mit dem Verschluss der Segelklappen und der ruckartigen Anspannung des Kammermyokards um das darin befindliche inkompressible, also nicht zusammendrückbare Blut. Man sagt dazu auch, das ist der Anspannungston. Der zweite Herzton entsteht zu Beginn der Diastole, der Kammererschlaffung, der Ausrufphase des Herzens und zeitgleich mit dem Verschluss der Taschenklappen und offensichtlich kommen dadurch durch diesen Verschluss ruckartig Schwingungen der Blutsäulen in Aorta und Truncus pulmonalis zustande, sodass man auch diesen zweiten als Klappenschlusston bezeichnenden Herzton wahrnehmen kann. Ich möchte jetzt noch die Frage stellen, wie entstehen pathologische Herzgeräusche? Und es ist grundsätzlich so, dass das Blut ja eigentlich linear fließen soll. Es soll nicht wirbeln, es sollen keine Turbulenzen passieren. In den Kammern, wissen wir, nimmt das Blut einen V-förmigen Verlauf. Aber ja, jetzt entstehen Turbulenzen als Folge gestörter Klappenfunktionen, aber auch Defekte des Septums. Auf das Letztere, das würde ich wirklich den Experten überlassen, da möchte ich nicht drauf eingehen, aber die gestörten Klappenfunktionen wollen wir wenigstens vom Ansatz erklären. Da gibt es nämlich einmal die Klappeninsuffizienz, das ist die Schlussunfähigkeit, also wie eine Türe, die nicht richtig schließt oder ein Fenster. Wir haben das mal in einem Urlaub erlebt in Südafrika, in Kapstadt, da war ein wirklicher schlimmer Sturm und die Türen und Fenster haben ständig nur geklappert. Also sowas sollte am Herzen nicht passieren. Die Herzklappen müssen wirklich flüssigkeitsdicht schließen. Das zweite ist die Klappenstenose, das heißt, dass die Klappe zu eng ist. Und wir wissen ja, dass über die Herzklappen Blut einströmt bzw. ausströmt. Das ist also auch eine mittlere Katastrophe, wenn die Klappen zu eng sind. Man unterscheidet nun systolische und diastolische Herzgeräusche. Die systolischen Herzgeräusche zwischen dem ersten und dem zweiten Herzton, die diastolischen Herzgeräusche zwischen dem zweiten und dem ersten Herzton, also zeitversetzt. Es gibt immer eine ganz bestimmte Klappenspielfolge. Die systolischen Herzgeräusche, ich erinnere nochmal, die Systole ist ja die Kammerkontraktion. Das ist die Phase, wo das Blut aus den Kammern in die beiden großen Gefäße ausfließen soll. Wenn wir uns jetzt vorstellen, dass aber die dafür verantwortlichen Taschenklappen zu eng sind, dann ist das logischerweise eine Ausstrombehinderung. Und das nächste ist genauso schwierig, nämlich eine Insuffizienz der Segelklappen. Die Segelklappen schließen nicht richtig. Ich erinnere daran, das Blut soll ausfließen. Ja, was passiert, wenn die Segelklappen nicht richtig schließen? Dann besteht die Tendenz, dass mindestens partiell das Blut aus den Kammern in die Vorhöfe zurückfließt. Bei den diastolischen Herzgeräuschen ist es so, die Diastole bedeutet ja Kammererschlaffung und der wichtigste Inhalt der Kammererschlaffung ist ja der, dass die Segelklappen sich öffnen und das Blut aus den Vorhöfen in die Kammern einströmt. Wenn aber diese verantwortlichen Herzklappen zu eng sind, ist natürlich der Einstrom des Blutes behindert. Genauso schlecht ist es, wenn im anderen Fall die Taschenklappen insuffizient sind. Die müssen ja an der Stelle richtig schließen. Wenn das nicht der Fall ist, dann wird die Tendenz bestehen, dass aus den großen Gefäßen Blut in die Kammern zurückfließt. Blut, das eigentlich schon ausgeworfen worden ist, fließt teilweise zurück. Ja, und die gemeinsame Folge von diesem ganzen Elend habe ich hier hingeschrieben. Es ist eine Ineffektivität des Blutstroms und wird über kurz oder lang zu einer Überbelastung des Herzens führen. Nach sich ziehend belastende Symptome für den Patienten, dass Patienten müde, kraftlos sind, letztlich auch ein Sauerstoffmangel entsteht. Also je nach konkreter Störung wird sich dann ein klinisches Bild entwickeln, was eben genau diese Ursachen hat. Aber ich hoffe, ich konnte euch erstmal helfen, besonders dir, liebe Dana, für die Prüfung und ich hoffe, ihr habt es gut verstanden. Bis zum nächsten Mal.